Kurz vor Weihnachten aber gab's doch noch eine Aufregung, nicht für den Meister Eder, der von allem nicht das Geringste ahnte, sondern für den Pumuckl. Es war am 23. Dezember, also einen Tag vor Heiligabend. Der Meister Eder freute sich auf den Besuch seiner Schwester, die wie üblich einen Tag vor dem Weihnachtsabend zu ihm kam, um ihm ein paar Kleinigkeiten zu bringen. Und natürlich bekam sie auch etwas von ihm. Diesmal hatte er ihr ein sehr hübsches kleines Kästchen mit Schubfächern für allerlei Krimskrams geschreinert. Und weil er fand, dass in einer der Schubladen eine kleine Überraschung drin sein müsste, hatte er am Vormittag noch schnell ein Parfüm gekauft. Und dieses Parfümfläschchen war der Anlass zu der ganzen Aufregung. Er brachte das Fläschchen also nach Hause und wickelte es aus. Da habe ich jetzt tatsächlich in 3 Parfümerien laufen müssen, um das Parfüm zu kriegen. Ich glaube, alle Männer schenken ihre Frauen so Zeug zu Weihnachten. Ah, die Schachtel riecht aber gut. Ist Parfum eigentlich innen so schön wie die Schachtel außen? Die Schachtel ist jedenfalls das Größte an der Geschichte. Innen drin, da ist ein ganz kleines Flascherl, das eigentlich gar nichts gleich sieht. Riecht man dann immer an der Flasche dran herum? Nein, man tut da ein ganz klein bisschen was von dem Parfüm auf die Haut und dann riecht man selber gut. Ui, ich möchte auch gut riechen. Ach, geh zu. Das ist doch bloß für Damen. Und Herren und Kobolde, die müssen nicht gut riechen. Schon, aber anders. Wie denn? Ja, mei, sauber halt. Das ist schade. Ja. Wirklich, also ich würde viel lieber wie die Schachtel und nicht wie sauber riechen. Sauber ist ziemlich langweilig. Pumuckl, ich bitte dich um eins. Ja. Komm mir ja nicht an das Parfüm hin und tu nichts dran, gell? Ja. Du weißt, das ist das Weihnachtsgeschenk für meine Schwester. Und die kommt heute Nachmittag. Nein, ich tu nichts, weil ich ja nämlich brav bin. Weil morgen Weihnachten ist und überhaupt, ganz bestimmt. Hoffentlich kriege ich keine Zipfelmütze zu Weihnachten. Sonst verwechselst du mich vor lauter Bravsein dann noch mit einem Heinzelmännchen. So die Gefahr ist allerdings groß. Ja, sehr groß. Ja. Ich bekomme doch hoffentlich keine Zipfelmütze, oder? Na, so eine Majestätsbeleidigung würde ich mir nie erlauben. Aber weil wir gerade beim Bravsein sind, Pumuckl, da hätte ich eine Bitte. Bitte? Die Zugefrau kommt jetzt dann. Bleib in der Werkstatt unten und stehst da oben in der Wohnung nicht unnötig, gell? Sonst wird's nicht fertig, bevor meine Schwester kommt. Ja, natürlich gehe ich in die Werkstatt. Aber die Duftflaschenschachtel, die musst du wegräumen, damit sie nicht herunterwirft. Ja. Oh, und damit nicht dann so ein braver Pumuckl wie ich in die Verdächtigung hineingerät. Ja, Pumuckl, hast recht. Ich stell's in den Schrank. Der Pumuckl war wirklich richtig weihnachtsbrav. Er ist eisern in der Werkstatt geblieben, während die Frau Eichinger oben putzte. Und damit fing die ganze Aufregung an. Denn der Pumuckl konnte so das Gespräch zwischen der Zugefrau und dem Meister Eder nicht hören. Herr Eder? Ja? Sie können die kleinen leeren Flaschen da im Speiseschrank wegschmeißen. Was? Die fallen doch jedes Mal um, wenn man was raushält. Na, ich brauch so kleine Flaschen oft für Farbreste und so Zeug. Na ja, aber da wird ja nie Ordnung da herin. Da können Sie es nicht woanders hin tun. Na, wenn ich's woanders hin tue, find ich's nicht, wenn ich's brauch. Okay, wenn Sie die kleinen Flaschen wenigstens in der Schachtel täten. Dass man nicht jedes Mal Angst haben muss, wenn man da aufräumt. Also Sie übertreiben schon maßlos wegen den 3 kleinen Flascherl. Jetzt haben Sie nirgendwo eine Schachtel. Na, Das gibt's doch nicht. wenn ich's Ihnen sag. Das heißt, warten Sie doch. Ich hab eine, sogar eine ganz schöne, ja. Hat man's doch gleich gedacht. Hier, da, nehmen Sie die Parfümschachtel. Ich hab gedacht, dass das Parfüm mitsamt der Schachtel in das Kästchen reingeht, das ich meiner Schwester zu Weihnachten geschreinert hab. Aber sie ist doch zu groß. Jetzt lege ich das Parfüm eben so rein, in Seidenpapier verpackt. Alle, beim Parfüm kommt's ja schließlich nicht auf die Schachtel an, sondern auf den Geruch. Ja. Und wir können hier die schöne Schachtel gut für Ihr Flaschenzeug brauchen. Na also, dann ist das Problem ja für alle Beteiligten wunderbar gelöst. Wie gesagt, Glauben, dass die dumme Schachtel fast ganz von alleine runtergepurzelt ist. kurz vor Weihnachten aber gab's doch noch eine Aufregung, nicht für den Meister Eder, der von allem nicht das Geringste ahnte, sondern für den Pumuckl. Es war am 23. Dezember, also einen Tag vor Heiligabend. Der Meister Eder freute sich auf den Besuch seiner Schwester, die wie üblich einen Tag vor dem Weihnachtsabend zu ihm kam, um ihm ein paar Kleinigkeiten zu bringen. Und natürlich bekam sie auch etwas von ihm.
Diesmal hatte er ihr ein sehr hübsches kleines Kästchen mit Schubfächern für allerlei Krimskrams geschreinert. Und weil er fand, dass in einer der Schubladen eine kleine Überraschung drin sein müsste, hatte er am Vormittag noch schnell ein Parfüm gekauft. Und dieses Parfümfläschchen war der Anlass zu der ganzen Aufregung. Er brachte das Fläschchen also nach Hause und wickelte es aus. Da habe ich jetzt tatsächlich in 3 Parfümerien laufen müssen, um das Parfüm zu kriegen. Ich glaube, alle Männer schenken ihre Frauen so Zeug zu Weihnachten. Ah, die Schachtel riecht aber gut. Ist Parfum eigentlich innen so schön wie die Schachtel außen? Die Schachtel ist jedenfalls das Größte an der Geschichte. Innen drin, da ist ein ganz kleines Flascherl, das eigentlich gar nichts gleich sieht. Würde. No, Pumuckl, was ist? Gehen wir in die Küche rauf und essen was? Nein, ich habe keinen Hunger. Und du hast sicher auch keinen Hunger, weil... Was? Weißt du, weil ich nämlich so viele Plätzchen gegessen habe, weißt du? Aber ich habe keine Plätzchen gegessen. Soll ich dir ein Plätzchen bringen? Dann brauchst du überhaupt nicht in die Küche zu gehen. Wir essen dann, wenn meine Schwester kommt, doch einen Kuchen. Und es wird mir zu viel süßes Zeug. Hast recht. Sparen wir uns das Mittagessen, Ja. wenn wir sowieso bald Kaffee trinken. Ja, Ja. das ist eine gute Idee. Sparen wir uns. Und jetzt räumen wir hier noch ganz viel auf. Wir räumen und räumen, bis deine Schwester kommt. Nicht wahr? Sag einmal, was ist denn in dich gefahren? In mich? Gar nichts. Ich bin bloß ein braver Aufräumer-Pumuckl. Da schau nur, was ich hier finde. Da findest finde ich doch tatsächlich gleich einen Hobelspan. Und hier noch einen Hobel. Ja. Und hier, guck mal hier, ein kleiner Nagel. Ja. Ist so klein, dass man ihn fast gar nicht gesehen hätte, wenn ich ihn nicht gefunden hätte. Und jetzt suche ich gleich noch was. Mal sehen, Was denn? was ich finde. Du wirst staunen. Ja, da staun ich freilich, Staunen. was Weihnachten doch alles ausmacht. Der Pumuckl konnte das Hinaufgehen in die Wohnung noch eine ganze Weile hinauszögern. Dann allerdings kam unausweichlich der Augenblick, wo der Meister Eder oben den Tisch decken musste. Er holte ein frisches Tischtuch aus dem Wäschekasten, breitete es auf dem Tisch in der guten Stube aus und wollte dann in die Küche gehen, um Teller und Tassen zu holen. Da rief der Pumuckl schnell: Ja, was ist denn, Pumuckl? Es ist ein braver Pumuckl da. Oh, aber lass mich raus, ich muss doch Tassen holen. Nein, das musst du gar nicht. Das Doch. muss ich. Ich muss das. Seit wann denn? Seit Musst heute. du das? Seit der Pumuckl ein Tischdecke-Pumuckl ist. Ach, geh zu, mach Sprich. Nein, ich mache gar keine Sprüche. Ich hole eine Tasse und noch eine Tasse und noch eine Tasse. Ja, und 2 davon lasst fallen. Nein, ich lasse keine Tasse fallen. Na. Nicht mal einen Teller lasse ich fallen. Aber Du wirst geht. sehen, dass ich gar nichts fallen lassen Aha. kann. Aber- aber ich darf das alles hereinbringen und du musst kein bisschen in die Küche gehen. Du wärst doch nicht doch noch ein Heinzelmännchen werden. Doch, ich werde ein Heinzelmännchen werden. Also, entweder bist du krank oder Weihnachten wirkt Wunder. Aber bitteschön, jetzt hol mal 2 Tassen rein und dann 2 Untertassen und dann 2 Teller. Einen solchen Eifer, den soll man nicht bremsen. Nein, den soll man nicht bremsen. Ihr hättet dem Pumuckl sehen sollen, wie er zwischen Küche und Stube hin und her rannte. Seine Wuschelhaare flogen und seine Ohren waren rot vor Eifer. Und er ließ wirklich nichts fallen. Ja, mei, Pumuckl, dass du so tüchtig bist, das hab ich ja gar nicht gewusst. Das muss ich dich ja in Zukunft öfters machen Ja, lassen. ich weiß nicht, ob ich das auch in der Zukunft kann. Warum nicht? Vielleicht kann ich das nur heute, weißt du, aber heute kann ich einfach alles. Aber einen Kaffee aufsetzen, das kannst nicht. Den Kaffee, den setzen wir nicht auf, weil... Vor weil- leere Tassen können wir nicht sitzen, Pumuckl. Ja, aber weißt du, der Kaffee wird ja kalt, wenn du ihn jetzt schon... Also vielleicht kommt deine Schwester zufällig etwas später. Ja, da hast recht. Ist gescheiter. Ich setz ihn erst auf, wenn's da ist. Aber Milch fehlt noch auf dem Die Tisch. Milch werde ich gleich holen. Auf der Stelle hole ich die... Hast du was angestellt in der Küche, weil du mich nicht rauslassen willst? Ja? Ich stelle nie was an. Da kommt mir doch was nicht recht geheuer vor. Pumuckl, sag gleich, was los ist. Gar nichts ist los. Alles ist ganz fest. Alles ist ganz geheuer. Bestimmt. Bleib sitzen. Der Zucker fehlt ja auch noch. Der Zucker? Komm, geh mir von den Füßen weg. Den Zucker kann ich ja nicht in der Tüten auf den Tisch stellen. Komm, geh. Nein, bitte nicht in die Küche gehen. Ich kann das doch alles selber machen. Ich möchte nur wissen, warum du mich nicht in die Küche gehen lassen willst.
Da ist doch alles in Ordnung. Ja, ich hab dir doch gesagt, dass das alles in Ordnung ist, aber du glaubst mir ja nichts. Was Es hast riecht denn? ja auch alles noch nach Ordnung. Was schnupperst denn? Hast irgendwas angebrannt? Nein. Hast am Ende wieder einmal ein Zündhölzl heimlich angezündet? Nein, Klabauter Ehrenwort, nicht ein einziges Zündholz habe ich auch nur angerührt. Also irgendwas stimmt da nicht. Pumuckl, Ja? geh vom Speiseschrank weg. Ich muss da den Zucker rausholen. Und wenn ich dir alles raushole? Jetzt geh weg da. Aber was hast denn? Da ist doch nix. Da ist nicht. Nein, da ist wirklich gar nichts. Das ist einfach gar nichts. Gar nichts? Ja, warum hast du denn dann geschrien? Ja, ich habe geschrien, weil ich eine Maus gesehen habe. Eine ganz dicke Maus. Eine Maus? Ja, eine ganz dicke Maus. Im Speiseschrank? Ja, eine Speiseschrankmaus. Pfui Teufel. Ja, eine große Pfui-Deifi-Maus. Ja, was schnupperst denn andauernd? Ich schnuppere, ob ich vielleicht die Maus noch rieche. Was du heute mit dem Riechen hast, ich verstehe das nicht. Wieso? Also ich riech nix. Ich riech nichts und du riechst nichts und niemand riecht nichts. Ist das deine Schwester? Ah, da wär's reichlich früh dran. Aber wer weiß? Wer weiß, ja, dann gehe ich jetzt lieber in die Werkstatt. Was? Ich will euch lieber nicht stören, weißt du. Ich gehe lieber in mein Bett und schlafe. Ja, ich schlafe. Und du darfst mich bis Weihnachten überhaupt nicht mehr stören, gell? Gute Nacht. Adieu, gute Nacht. Also ich friss doch am Besen, wenn da alles in Ordnung ist. Ja, ich komm ja schon. Ich bin ja kein Flieger. Grüß Gott, Herr Äder. Hier, bitteschön, ist ein Bäckchen für Sie. Aha. Ein 1,50 Mark krieg ich bitte. Aha, da schau her. Wer schickt mir denn da was? Ich nix wissen. Aha. Das ist von einem Kunden. Aha. Ah, da schau her. Da passen Sie auf, das sind da 1,50 Mark. Und das da ist für Sie. Ja, danke schön, Herr Äder. Und bitteschön, frohe Weihnachten. Ja, ebenfalls fröhliche Weihnachten. Auf Wiedersehen. Ja, Wiedersehen. Für den Gott. Das Bäckchen mache ich erst morgen auf. Pumuckl! Pumuckl! Ah, ich muss doch in die Werkstatt schauen, was er treibt. Pumuckl! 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 Ja, da liegt der Pfeil grad im Bett und hat die Decken bis über den Kopf gezogen. Pumuckl, was hast denn? Bist du am krank? Hast viel von den Plätzchen gegessen, hä? Nein, ich habe gar keine Plätzchen. Das heißt doch, ich hab schon. Aber du darfst es doch essen. Da musst du doch kein schlechtes Gewissen haben. Ja, deswegen habe ich ja auch kein schlechtes Gewissen. Ich krieg ja schon das reinste Katastrophengefühl. Sag einmal, was hast denn angestellt? Nichts, gar nichts. Pumuckl? Gar nichts. Sag mir, was los ist. Ich versprech dir, dass ich dir den Kopf nicht abreiß. Nein, den Kopf reißt du mir nicht ab, Aber, pass auf, Pumuckl, ich schimpf auch nicht. Schau, morgen ist Weihnachten und wenn du was angestellt hast, dann schaffen wir das doch lieber vorher noch aus der Welt. Ja, ich habe ja gar nichts angestellt, sondern mein Fuß. Was? Ha, jetzt kommt sie. Was hat dein Fuß? Sag schnell. Der ist bloß ausgerutscht. Ja, gleich. Und Pumuckl? Und nichts. Ach, da reden wir dann nachher drüber. Pumuckl, gell? Jetzt sei schön brav. Ich muss aufmachen. Und sag mir noch schnell, kann irgendwas Schreckliches dabei rauskommen? Ich mein, kann ich in Ruhe noch mit meiner Schwester Kaffee trinken? Ja, doch, natürlich. Du, Kaffee trinken kannst du ganz ruhig. Wirklich ganz bestimmt. Ja, ich komm ja schon. Diesmal war es wirklich seine Schwester. Der Meister Eder begrüßte sie herzlich, aber er war doch recht nervös, weil er sich einfach nicht erklären konnte, was der Pumuckl angestellt hatte. Nun, zunächst blieb ihm nichts anderes übrig, als mit seiner Schwester nach oben zu gehen und den Kaffee aufzusetzen. Dann tranken sie Kaffee und unterhielten sich, wie sich eben zwei Menschen unterhalten, die sich selten sehen. Inzwischen hockte der Pumuckl in der Werkstatt und überlegte hin und her, was er tun könnte, um die vermeintliche Katastrophe zu vermeiden.
Die reden und reden und reden. Ach. Und dann wollen sie sich freuen über Geschenke und der Pumuckl, der ist dann an allem schuld. Und die Schwester kann sicher aus einem kaputten Parfümfläschchen nicht mehr gut riechen. Und Meister Eder, der muss dann ein neues kaufen. Jetzt wird's immer dünklerer und dünklerer. Aber halt! Jetzt habe ich eine Idee. Wenn es dunkel ist, dann sieht man nichts. Und wenn man nichts sieht, dann weiß man auch nicht, was man geschenkt bekommt. Und wenn man nicht weiß, was man geschenkt bekommt, dann weiß man auch nicht, dass das Geschenk kaputt ist. Ah, der Pumuckl hat die beste Idee, die es gibt. Ich mache dunkel, wenn Meister Eder Geschenke macht. Weiß ich muss nur ein bisschen an den Sicherungen drehen. Das ist so ganz kleine Koboldsarbeit. Ich meine, Sicherungskoboldsarbeit. Ich muss nur an der Türe horchen. Und wenn der Meister Eder Geschenke schenkt, Dunkelheit sich niedersenkt. Senkt. Ja, sehr, sehr gut. Sehr gut, reimt sich. Und was sich reimt, das ist immer gut. Der Pumuckl begab sich sofort auf seinen Horchposten. Und tatsächlich kam auch bald der Augenblick, wo der Meister Eder sagte: Wir ratschen und vergessen am Ende, dass ich ja was für dich hergekriegt hab. Na, das hätte ich schon nicht vergessen, keine Angst. Schließlich strick ich schon 2 Monate an dem Geschenk für dich hin. Ach, du wirst mir doch nicht ein Geschenk? Doch, du brauchst dringend eine neue... Aber ich sag's nicht. Na, was ist? Ein bisschen Spannung muss ja sein, gell? Ja. Mein, ist das schön eingewickelt. Da tut mir direkt das Aufmachen leid. Ja, ich hab mein Geschenk auch eingewickelt, aber nicht so kunstvoll. Wart, ich hol's her. Da wirst Augen machen. Ja, was ist denn jetzt los? Warum geht denn das Licht aus? Das ist ein Kurzschluss. Wahrscheinlich hat die Sicherung ausgehauen, weil die Birne ausgebrannt ist. Na ja, das werden wir gleich haben. Da der Sicherungskasten im Treppenhaus ist, ging der Meister Eder hinaus, um nachzuschauen. Aber seltsamerweise war keine der Sicherungen kaputt, sondern sie waren nur locker. Als er ein wenig daran schraubte, ging das Licht wieder an. Das Licht geht wieder, Franz. Komisch. Die Sicherungen sind ganz locker gewesen. Die werden sich halt mit der Zeit gelockert haben. Wenn's nichts Schlimmeres ist. Hoffen wir, dass nichts anderes schuld ist. Du sagst es, als tätst in der nächsten halben Stunde ein Erdbeben erwarten. Weiß man's? Also, jetzt sind wir unterbrochen worden. Ich wollte ja dein Geschenk holen, also warte, ich bring das gleich her. Ich glaub, dass du dich darüber freust. Franz, schon wieder ist Licht aus. Ja, Chinesen, was ist denn mit dem Licht? Hast noch eine Maschine laufen? Du warst doch vorhin in der Werkstatt. Ja, in der Werkstatt. Könnte sein, dass da was los ist. Er stieg mit einer brennenden Kerze in die Werkstatt hinunter und machte dort sorgfältig hinter sich die Türe zu. Im Licht der Kerze sah er den Pumuckl in seinem Bettchen liegen, zugedeckt bis über die Nase. Und das heftige Schnaufen klang ganz und gar nicht nach Schlafen, sondern viel eher nach Atemlosigkeit vom schnellen Laufen. Pumuckl! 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 Mach mir nichts vor. Ich höre genau, dass du nicht schlafst. Doch, ich schlafe. Warum schraubst du denn an die Sicherungen rum? Ich? Ja, du. Ich. Die lockern sich nämlich nicht von allein. Auf keinen Fall 2-mal hintereinander. Ja, ich schlaf bis morgen Abend, bis zur Bescherung. Pumuckl, jetzt sag endlich, was los ist. Ich kann ja nicht sagen, ich schlaf ja. Schau, meine Schwester und ich bescheren uns jetzt und da soll's doch noch ein bisschen nett sein. Jetzt warst du die ganze Zeit so brav. Ich kann doch nichts dafür, mein Fuß ist ganz von alleine dahin gekommen. Du wirst mir doch nicht weismachen wollen, dass du mit dem Fuß die Sicherungen rausgedreht hast. Nein, der Fuß hat doch... Also, das Spiel machen wir nicht länger. Ich muss nauf, sonst fällt's auf. Meine Schwester ist doch schon so gespannt auf das Geschenk. Ja, so gespannt. Ja? Versprichst du mir jetzt, dass du die Sicherungen in Ruhe lässt? Aber was heißt da, oh? Machen wir kurzen Prozess. Ich nehm dich mit drauf. Da, rein mit dir in meine Taschen und drin geblieben wird. Nein, bitte nicht. Ich will nicht drauf. Ich will nicht dabei sein, wenn du das Parfüm herschenkst. Aber Pumuckl, du wirst doch nicht neidig sein. Nein, neidig bin ich nicht, aber so unglücklich. Der Meister Eder glaubte plötzlich zu verstehen.
Der Pumuckl hatte sich in den Duft verliebt und war nun unglücklich, weil das Parfüm verschenkt wurde. Das war also der Grund für alles. Der Kobold war so brav gewesen, weil er sich auch ein Parfüm verdienen wollte und hatte jetzt die Sicherungen herausgeschraubt, um das Wegschenken zu verhindern. Der Meister Eder war sehr erleichtert über diese Lösung der ganzen Aufregung und beschloss, dem Pumuckl das kleine Kölnisch Wasserfläschchen zu schenken, das er im Bad stehen hatte. Er ging also geradezu fröhlich nach oben, den Pumuckl so in der Tasche, dass er nicht heraushüpfen konnte. Dann holte er das Kästchen, in dessen Schublade unversehrt in himmelblaue Watte gebettet das Parfümfläschchen lag. Ja, mei, Franz, was hast dir du für eine Arbeit gemacht? Na. Und genau die richtige Größe hat's. Na, sowas. Ja, du hast einmal davon geredet. Und das habe ich mir gemerkt. Ja, ist das schön gemacht. Ja? Franz, ich danke dir halt recht schön. Ja, bitte. Also das freut mich narrisch. Mach doch einmal die obere Schubladen auf. Was sollst du gar so? Ich? Ich hab bloß Luft geholt. Ja, Franz, mein Lieblingsparfum. Ja, was fällt denn dir ein? Au, was hast denn? Was langst du denn an den Hüften? Hast du Schmerzen? Na, zwickt hat mich was. Hast du einen Floh? Ja. Und auskommen ist er mir jetzt da noch. Mei, hast du mich aber jetzt erschreckt. Was ist denn mit deinen Taschen? Nix. Leer ist. Ja, das wundert mich nicht, wenn so viel Geld ausgibst für mich. Wenn der Pumuckl jetzt sichtbar gewesen wäre, dann hätte die Schwester noch viel mehr lachen müssen. Er hüpfte vor Glück wie besagter Floh hin und her und schlug Purzelbäume, so dass einige Gegenstände bedenklich ins Wackeln kamen. Aber das merkte niemand, weil der Meister Eder nun die handgestrickte Jacke auspacken und anprobieren musste und weil die Geschwister fast ebenso vergnügt waren wie der Pumuckl. Und als die Schwester gegangen war, hüpfte und tanzte der Pumuckl immer noch herum. Das Parfüm ist ganz, lieber Franz, alles ist eingerenkt, alles ist fein geschenkt und bis zum Weihnachtsfest ist Pumuckl brav gewesen. Jetzt sag mir bloß, Pumuckl, was ist eigentlich los gewesen? Die Dufteschachtel. Die Dufteschachtel im Speiseschrank war los. Die ist mir nämlich, weißt du, also die ist mir nämlich hinuntergefallen und das hat scheußlich geklirrt. Und dann war sie doch nicht kaputt. Die Dufteschachtel? Die Dufteschachtel. In der Speis? In der Speis. Haha, da sind ja nur leere Flaschen drin. Das Parfüm habe ich ja rausgetan. Ui, dann sind doch Flaschen kaputt gegangen. Ich habe jetzt gedacht, gar nichts wäre kaputt. Ist nicht viel hin. Frau Eichinger wird froh sein, die Flaschen waren ja ein Dorn im Auge. Und Augendornen, die darf ein Pumuckl schon immer kaputt machen. Ja. Ja, dann ist die Frau Eichinger froh und dann bin ich froh. Ja, und ich auch. Ja, und du auch. Mei, Pumuckl, jetzt versteh ich's erst. Hast ja ganz umsonst gelitten. Und ich wollte dir schon ein Parfait schenken, weil ich gedacht hab... Also, weißt du, da hast du überhaupt nicht falsch gedacht. Das kannst du mir trotzdem schenken. Ich rieche zwar sehr nach sauber. Und du bist aber auch keine Dame. Nein, ich bin keine Dame, aber ich bin ein weihnachtsoberbraver Pumuckl, ja. So dass ich auch ganz fein duften muss. Und du kriegst dann von mir auch ein bisschen Duft ab. Und dann sind wir zwei ein duftes Paar. Ja, und wenn wir morgen Weihnachten feiern, dann duften wir. Und der Christbaum und die Kerzen und einfach alles. Ja. Und jetzt kann ich aufs Neue auf morgen mich freue. Das reimt sich. Freuen heißt's. Nein, freue. Freue, wie in dem Lied, da heißt's auch, freue dich, nicht freuen dich. Das fehlt, weißt du, weil ich mich eine Stunde lang fast gar nicht mehr auf Weihnachten freue konnte, vor lauter schrecklicher Angst, wegen dem Parfümfläschchen.